Hallo, willkommen zu einem neuen Video hier bei Produktpuls. Heute möchte ich euch die Keychron K2 Pro vorstellen. Das ist eine mechanische Tastatur vom Keychron Unternehmen und ich möchte euch hier aufzeigen, wie ich sie für mich optimiert habe, wie gut das die Qualität ist und was euch erwarten kann, wenn ihr diese Keychron K2 Pro bei euch zu Hause nutzen möchtet. Ihr seht hier, ich habe die Box hier als Start, weil wir starten ja meistens mit dem Unboxing. Hier ist es aber anders. Ich habe die Keychron K2 Pro jetzt seit knapp 4 Monaten im Einsatz, bei mir im Homeoffice. Und ja, ich wollte zuerst natürlich die Tests machen, bevor ich euch irgendwie ein Feedback hier dazu gebe. Und ja, wir starten gleich hier mit der Box. Ihr seht hier, das ist so ein Regenbogen-Effekt, sieht noch cool aus. Die Qualität ist wirklich gut von der Box, also wenn ihr jetzt so wie ich seid und die Box für längere Zeit behält, ist das natürlich cool. Hier auf der Rückseite sieht man eben ein kompaktes Design, ist ein Wireless Keyboard, also das heißt, man hat hier nicht unbedingt ein Kabel, das man nutzen muss. Es kann sich auch mit 3 Geräten verbinden, es hat eine gute Batterie und ja, was hier noch wichtig ist zu erwähnen, ich habe die Schweizer ISO-Tastatur, man sieht das auch hier mit diesem Aufkleber Switzerland. Bei euch vielleicht für die Deutschland-Tastaturen oder österreichische Tastaturen sieht das wahrscheinlich etwas anders aus. Wenn man die Box öffnet, so, ich stelle das auf die Seite. Hier zuerst der Quick Guide, man hat hier nicht viel Einstellungsmöglichkeiten oder man muss nicht viel einstellen am Anfang, wenn man startet. Man sieht hier, ist noch wichtig, man hat die Option für Windows oder Mac. Das heißt, die Tastatur ist für beide Betriebssysteme geeignet. Und man kann auf der Homepage von Keychron kann man die Einstellungen von der Tastatur vornehmen. Das heißt, man kann dann da einstellen, welche Shortcuts das man nutzen möchte, welches Feature sehr wichtig ist für euch oder ja, wenn ihr da separate Einstellungen machen könnt. Ich habe alles beim Standard belassen. Man sieht hier auch die eben Mac- und Windows-Funktion. Da hat man hier so einen Schalter, das zeige ich euch alles dann im Nachhinein. Dann hier so ein Schaumstoff und tada, die Tastatur ist nicht mehr drin. Aus einem guten Grund, eben ich habe sie jetzt schon seit mehreren Monaten im Einsatz. Ihr seht hier schon mal die Switches von Keychron. Ich habe die Tactile, also die Switches, sobald man ihn berührt, reagiert er, finde ich zum Schreiben einfach angenehmer, anstatt so diese Brown Switches, wo man den Klick oder den Retourweg von der Taste so wie einem Klicken hört, finde ich, ja, also ich liebe mechanische Tastaturen, aber ich möchte nicht die ganze Zeit das Geklipper hören. Das ist einfach so eine Anleitung. Dann hier Werkzeug, ein kleiner Kreuzschraubenzieher und hier die Klammer, um die Tasten herauszuholen. Hier hat man noch dieses Ding für die Tastenkappen, um die abzunehmen. Das zeige ich euch dann auch im Anschluss, wenn ich die Tastatur zeige, wie man das machen kann. Und dann hier eben einfach so noch der Rest. Hier noch ein paar Ersatzknöpfe oder Tastenkappen, besser gesagt. Und das war's zum Inhalt. Also eben außer der Tastatur sind einfach noch diese Zubehördinger mit dabei. Das hilft natürlich, wenn man die Tastatur etwas modifizieren möchte. Ich lege das hier so auf die Seite. Und nur zur Tastatur. So, ihr seht das, habe die ein bisschen für mich optimiert, weil wenn ihr die Tastatur bei Keychron bestellt, ist einfach eine Standard Kappenabdeckung oder Tastaturabdeckung drauf. Ich habe die etwas an meine Bedürfnisse optimiert. Aber zuerst möchte ich euch zum Eindruck von der Tastatur etwas mehr sagen. Ich muss zugestehen, dass die Qualität mich wirklich sehr überrascht hat. Also ich finde,
Die Verarbeitung von der Tastatur ist wirklich sehr gut. Man hat ein wirklich schweres Teil, also das hier ist alles aus Aluminium, das hört man. Und der ganze Block, also der Rahmen hier ist aus Aluminium und durch das und auch das Innenleben, durch diese sag ich mal, Sachen ist die Tastatur eher etwas schwerer. Ich finde das aber sehr gut, weil wenn ich die dann auf dem Desktop habe, ist es eher schwierig, dass sie sich verschiebt. Hier natürlich mit diesem Untersetzer ist das natürlich leicht verrutschbar. Ich habe einfach einen Kontrast gesucht zum schwarzen Tisch, weil die Umrandung schwarz ist. Aber eben auf dem Desktop selbst, wenn man hier mit den gummierten Füßen arbeitet, ist das natürlich sehr cool. Ich schalte die noch kurz aus. So, dann drehe ich sie. Hier, wie bei meisten Tastaturen, hat man diese Füße, die man herausklappen kann. Ich zeige es so auf der Seite. Und es gibt auch wieder zwei Zwischenstufen. Das ist die größte Kipp-Variante und dann gibt es einen kleineren Fuß in der Mitte, also so oder so. Und ihr seht, wenn man diese herausklappt, hat man schon einen starken Winkel. Also von der Seite sieht das dann so aus. Ist für mich schon viel zu viel, weil die Tastatur selbst, das sieht man hier, die hat schon einen hohen Stand. Ich habe jetzt hier keine Handgelenksabstützung oder so, sondern ich arbeite wirklich mit der Tastatur so auf dem Tisch und arbeite so. Es gibt Leute, die haben hier noch so einen Handballenstütze, um das besser tippen zu können. Brauche ich jetzt nicht, also ich habe auch keine Verkrampfung oder ein Taubheitsgefühl in den Händen, also für mich passt das so. Aber wenn die Leute natürlich noch mehr Kippwinkel haben möchten, ist das natürlich möglich. Ihr seht dann hier auf der Seite, so sind die Knöpfe, also einerseits hier das USB-C-Kabel, das zum Laden der Akkus dient und auch natürlich als Kabelverbindung zum Computer. Hier hat man den Switch für Windows und Mac. Hier nach oben ist Windows und unten ist Mac. Und hier unten dieser Switch-Schalter ist die Funktion oder der Ein- und Ausschaltknopf oder respektive eben die Bluetooth-Variante. Das heißt, wenn ich hier nach oben drücke, ist sie mit Bluetooth verbunden. Ihr seht auch, der Akku ist nicht mehr so gut. Und wenn ich das Kabel hineinstecke, muss ich den Switch ganz nach unten schieben, weil dann ist es im Kabelmodus. So. Und jetzt eben zur Tastatur selbst, wenn man sie bestellt, das zeige ich euch, sehen die Tastaturkappen anders aus. Ich habe die jetzt hier drin, ich habe die separat bestellt, diese weißen und grünen hier. Ich mache das schnell auf. Da kann ich euch den Vergleich zeigen. Also auch wieder das Schweizer Layout natürlich, weil ich Schweizer Tastatur habe. Hier sind noch die restlichen Tastatur- oder Tastenkappen enthalten. Und wenn ich es jetzt drehe, ohne dass alles herausfällt, so, seht ihr die originalen Tastenkappen. Also die waren hier so mit dem, diese hier, die dunkelgrauen und dunkelgrauen oder schwarz eher. Und eben dieser Escape-Knopf. Das waren eigentlich die Standard, die mitgeliefert werden. Für mich war das alles ein bisschen zu dunkel. Ich wusste im Vorhinein, dass ich die Kappen wechseln werde. Und deshalb habe ich mir dann eben diese weißen hier bestellt. Und das ist ganz einfach gelöst, wenn man jetzt, ich schalte sie wieder ab, ist natürlich ein kleiner Aufwand, aber wenn man jetzt diese Kappen wechseln möchte, geht das bei den mechanischen Tastaturen sehr gut. Das heißt, ich habe jetzt hier dieses Werkzeug, gehe jetzt zum Beispiel hier auf diese Windows oder Command-Taste, dann switcht das schon raus. Und ihr seht jetzt hier, ist der die Taste drin, ist eben dieses Tactile, das heißt, solange ich drücke oder sobald ich drücke, reagiert es. Und um diese Tasten dann herauszunehmen, benötigt man dieses Werkzeug hier. Das ist so wie eine Kralle,
Und mit dieser Kralle kann ich dann hier so hineingehen. Wenn ich das so hinkriege. So. Und dann ist die Taste weg. Ihr seht hier die Pins. Die kann man dann hier nicht falsch hineindrücken. Also man muss schon aufpassen, dass das korrekt ist. Aber hier kann man dann das so herausnehmen. Und ich stecke das jetzt wieder rein. Jetzt muss ich selber wieder studieren. Das war so. So. Man muss eben vorsichtig sein, dass man die goldenen Pins nicht abwürgt. Das wäre unschön. So, die ist jetzt wieder drauf. Und die Taste selbst kommt dann, oder die Kappe selbst kommt dann einfach oben drauf. Die sollte auch richtig drauf gehen und nicht auf diese Weise, sondern auf die richtige. So. Und schon hat man eine Taste gewechselt. Das ist natürlich ein großer Vorteil für mechanische Tastaturen. Wenn irgendeine Taste kaputt geht, kann ich die Kappe wegnehmen, die Taste auswechseln und schon funktioniert es wieder. Und natürlich noch das Wichtigste, da nehme ich jetzt das Mikrofon in die Hand. Jetzt möchte ich euch das Tippgefühl ein bisschen näher bringen. Ich hoffe, es ist nicht zu laut, aber es hat einen schönen dämpfenden Ton und ich mag es einfach, wenn die Tasten wirklich drückbar sind und nicht irgendwie, ich hatte zuvor die Logitech MX Keys. Die ist ja sehr dünn und die Tastenwege sind auch sehr gering oder kurz. Und da hört man es, ich hoffe ihr hört es. Also ich finde den Klang wirklich angenehm. Man hat hier keine Probleme irgendwie, dass es zu laut ist und es anfängt zu stören, sondern es ist wirklich gut gemacht. Und eben nach 3 oder 4 Monaten mit dieser Tastatur würde ich sie Stand jetzt nicht mehr weggeben. Klar, es gibt unzählige mechanische Tastaturen auf dem Markt, aber ich habe einfach diesen Formfaktor gerne gehabt, also der Zahlenblock ist hier nicht dabei, den kann man aber auch haben, brauche ich nicht. Und ich finde einfach eben die Optik und das Tippgefühl und auch die Verarbeitungsqualität, die ist wirklich sehr gut hier bei der Keychron K2 Pro. Ich hoffe, ich konnte dir einen guten Einblick geben. Wenn ihr Fragen habt, stellt sie unten in die Kommentare. Ich probiere diese zu beantworten. Und wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir bitte einen Daumen nach oben und wir sehen uns dann beim nächsten Video. Vielen Dank!